willkommen zu deiner Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich von tiefstem Herzen, dass du heute mit dabei bist bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen und heute für eine Wohlfühl-Rückseite. Ich freue mich, dass du da bist und ich freue mich, dass wir hier zusammen unserem wunderschönen Körper, unserer wunderschönen Rückseite was Gutes tun. Und wir starten direkt in einem Vierfüßlerstand. Komm mit deinen Ellenbogen hier nach unten, als würdest du in einen Unterarmstand gehen und nimm dein linkes Bein hier nach oben und mach leichte Impulse mit deinem linken oberen Bein. Ganz gestreckt. Erstmal fangen wir hier ganz gemütlich an. Das sieht jetzt aus wie Fitness, aber weißt du, manchmal können wir uns auch hier was ausleihen und in unser Yoga mit einbauen. Ich glaube, das Wichtige ist, wo wir unsere Aufmerksamkeit heute schicken, und das ist für unseren wunderschönen Körper, unsere wunderschöne Rückseite, aber gleichzeitig auch in unserem Kopf loslassen, vielleicht loslassen, wie was auszusehen hat und wie was zu sein hat. Linkes Bein wieder senken und nimm dein rechtes Bein nach oben. Auch hier ganz sanfte Impulse. Dein Rücken ist lang. Nicht einsinken in ein Hohlkreuz oder Buckel. Schultern weg von den Ohren. Und auch hier vielleicht ein bisschen loslassen. Loslassen die Motivation, warum du heute hier bist. Und dir einfach erlauben, hier zu sein. Mal schauen, was draus wird. Mal schauen, wie es dir gefällt. Und mal schauen, wie du dich heute einfach fühlen darfst. Und wir senken wieder. Kommen hier in den Vierfüßlerstand. Mayurasana, in die Katze. Die gestreckte Katze. Knie sind unter deinen Hüften. Hüftbreit. Und die Hände unter den Schultern, Finger gespreizt. Und stell dein rechtes Bein hinten auf. Nimm es entschlossen nach oben, parallel zum Boden. Verlagere dein Gewicht auf den rechten Arm, rechtes Handgelenk, rechte Hand. Und nimm deinen linken Arm hier ganz weit nach vorne. Mach den Bauch fest zur Unterstützung deiner Wirbelsäule, deines unteren Rückens. Und halten hier in der Kraft. Alles festmachen. Dich ganz lang und weit machen. Und dich nicht einengen lassen. Auch nicht von dir selber, vor allem nicht von dir selber. Alles wieder runter in den Vierfüßlerstand und linkes Bein kommt hier entschlossen nach oben. Bleib gerade, Bauch festmachen, Gewicht in den linken Arm und der rechte Arm hebt ab. Fuß ist angewinkelt. Bauch nochmal einen Impuls schicken. Ganz liebevoll. Und nochmal in die Weite gehen. Dich nicht einengen lassen von deinen Gedanken. Und dir einfach erlauben, jetzt hier zu sein. Egal, was am Rest des Tages heute schon war oder noch sein wird. Und wieder absinken. Komm hier zurück ans Ende der Matte in einen Fersensitz. Knie mattenbreit öffnen und lass dich hier in ein gestrecktes Kind hineinsenken. Arme weit nach vorne, Brustkorb Richtung Matte oder mit der Stirn oder mit dem Kinn hier aufliegen. Po zieht liebevoll Richtung Fersen. Sehr schön. Und dann komm wieder nach oben und schieb dich von hier in deinen herabschauenden Hund. Wieder beurteilungsfrei, urteilsfrei. Achte nur auf ein paar Kleinigkeiten.
Deine Hände sind gespreizt, Ellenbogen nach außen gedreht, Schultern weg von den Ohren. Und der Gedanke ist, dein Steißbein zieht Richtung Decke. Wunderbar. Und dann nehmen wir unser rechtes Bein nach oben in einen dreibeinigen Hund und kommen hier in einen großen Ausfallschritt nach oben in den Krieger 1. Dein hinterer Fuß dreht sich um etwa 90 Grad aus. Dein Knie vorne bleibt über dem Fußgelenk. Schick einen liebevollen Impuls an deine Rückseite, an dein Gesäß, in die Kraft, die du hier für diese Asana rausziehen kannst. Und dann öffne dich, Hüfte nach vorne, Becken nach vorne aufmachen, Arme über die Seite und der Blick geht über die Hand vorne. Knie nochmal kontrollieren, Rückseite, Gesäß nochmal festmachen. Und vielleicht noch ein kleines Stück tiefer einsinken. Hol dir auch Kraft aus den Füßen. Spür, wie du hier in den Boden presst. Po, Bauch fest, Schultern sind hinten unten. Und genieß die Entschlossenheit und die Weite. Und dann komm mit deinem Ellenbogen hier aufs Knie in eine Flankendehnung. Linker Arm über dein linkes Ohr oder die andere Seite, je nachdem, wo du gerade bist. Und dann wirbel dich hier wieder nach unten, Knie aufsetzen und komm hier in einen gedrehten Halbmond, Hände zusammennehmen und dein linker Ellenbogen kommt hier ans rechte Knie. Und deine Arme sind eher parallel zum Boden. Auch hier die Möglichkeit, das Knie oben zu haben, ganz wie es für dich heute passt. Und wir legen auf, schieben uns zurück in den herabschauenden Hund, mal ganz lang werden. Und dann dein linkes Bein kommt nach oben in einen großen Ausfallschritt. Fuß hinten, dreht aus und schwing dich hoch, voller Freude in den Krieger 1. Becken nach vorne ausgerichtet, Knie über dem Fußgelenk, Po ist fest, Bauch ist fest. Du bist ganz lang, ganz viel Kraft in die Füße und dann öffne dich hier über die Seite, Becken gerade in die Seite geben, vielleicht noch ein bisschen tiefer sinken, Knie bleibt über dem Fußgelenk und die Arme über die Seite, parallel zum Boden und der Blick nach vorne in die Weite. Po nochmal festmachen, Aufmerksamkeit geben, liebevolle Aufmerksamkeit, ohne Wenn und Aber. Und dann deinen linken Ellenbogen auf dein Knie und der rechte Arm zieht über dein Ohr. Und dann lass dich hier wieder in den Ausfallschritt sinken, Knie am Boden oder nach oben, Arme nach oben nehmen, vor dein Herz zusammenführen und hier in die Drehung kommen. Rechter Arm, rechter Ellenbogen ist am linken Knie. Du bleibst etwa hier parallel, also nicht hier in die Höhe schießen. Sehr, sehr schön. Und dann kommen wir hier wieder zurück. Und diesmal kommen wir hier nach vorne in Uttanasana, in die Vorbeuge. Lass dich schön aushängen. Deine Beine sind etwa hüftbreit, entweder hüftbreit oder die Füße hier zusammennehmen. Genieß es hier auszuhängen. Genieß diese Dehnung der Beinrückseiten, Gesäß und Wirbelsäule. Und dann komm hier in die Knie.
Deinen Oberkörper kannst du hier wie drauflegen und dann nimmst du deine Arme entschlossen nach oben, Wirbelsäule ganz lang machen, Schultern weg von den Ohren, in die Chair Pose, Utkatasana. Wie ein Stuhl sitzt du hier ganz fest. Schick nochmal Aufmerksamkeit in deine Füße, ganz viel Kraft aus den Beinen, dein Gesäß festmachen, der Bauch unterstützt, dein Blick geht nach vorne. Und dann die Arme sinken lassen, die Beine wieder begradigen in die Vorbeuge und nochmal so richtig schön hier aushängen lassen. Und dann komm mit mir hier zur Seite in einen Yogi Squat. Die Füße berühren vielleicht nicht ganz den Boden, kein Problem. Nimm deine Hände vor dem Herz hier zusammen, damit du mit deinen Ellenbogen auch hier die Knie in Position halten kannst. Und lass deine Wirbelsäule gefühlt in den Boden sinken. Streck dich nochmal raus, ganz lang. Wunderbar. Sehr schön. Und hier nochmal halten für einen Moment. Und dann lass dich hier absinken. Komm mit mir gemeinsam auf den Rücken, heb dich an einem Bein fest und roll dich hier runter. Schöne Übergänge, schöne Flows. Einen Moment vielleicht hier liegen. Vielleicht möchtest du hier noch ins Päckchen kommen, bevor wir in die Schulterbrücke gehen. Und dann stell deine Füße etwa eine Fuß-Handbreite von deinem Gesäß entfernt, hüftbreit, und bring ganz viel Gewicht hier in die Füße und du merkst schon, dann kippt dein Becken schon leicht nach oben und dann helfen wir doch mal nach und schieben hier, ziehen unser Becken Richtung Decke. Du kannst die Arme noch unter deinen Körper nehmen, Schultern unter die Schulterblätter. Knie bleiben parallel und wieder die Aufmerksamkeit heute zu unserem wunderschönen Wohlfühl-Po, unsere Wohlfühl-Rückseite. Hier, so richtig toll unterstützt. Ich würde sagen, nicht alleine, es ist hier ein Team-Effort, wie immer, aber ein Großteil hier trägt. Und du kannst auch nochmal extra Aufmerksamkeit, extra Spannung hier in dein Gesäß schicken. Vielleicht noch ein kleines Stück das Becken Richtung Decke bringen und dann leicht nach unten, wieder nach oben. Und mach hier kleine Bewegungen, ganz sanft, nur leicht nach unten, nicht zum Boden runtersinken. Leichte Impulse. Und dein Gesäß bleibt ganz fest. Knie bleiben parallel und dann komm wieder in die Statik. Auf die Fußspitzen, Arme unter dem Körper wieder hervorholen. Und dann Wirbel für Wirbel nach unten rollen. Gleich ins Päckchen gehen, in Apanasana als Gegenübung. Und dann komm wieder mit mir hier auf dem Rücken an. Schnapp dir deinen rechten Fuß, schnapp dir deinen linken Fuß hier an die Seite, Beine kommen auf die Seite. Wie ein Squat im Liegen. Ananda Balasana, das Happy Baby. Lass die Schultern hier in den Boden sinken. Und egal, woran du dich jetzt festhältst, in welchen Vorstellungen, in welchen Idealen, vielleicht ist ein Moment die Möglichkeit da, alles mal loszulassen und dem Wohlfühlen etwas mehr Platz zu geben.
Heißt nicht Lethargie, heißt nicht nichts tun, einfach trotz allem dieses Gefühl des Wohlfühlens mit reinzubringen, auch hier in unsere Aktivitäten. Und dann stell deine Füße nochmal auf. Füße wandern hier zusammen. Lass die Knie nach außen fallen, Richtung Boden. Einen Moment hier noch in Supta Baddha Konasana. Loslassen. Schließ deine Augen, richte dich für einen Moment ein. Ein Moment der Stille. Versuch mal deinen Boden, in den Boden hier zu schmilzen. Deinen Kopf verschmilzen lassen, die Schultern ganz schwer in den Boden sinken lassen. Die Beine ganz entspannt hier zur Seite gekippt. Und dann lass deine Beine gerade hier ausgleiten in Shavasana, unsere Entspannungshaltung, die Totenstellung. Die Beine, Füße sind etwa mattenbreit, Füße kippen nach außen. Deine Arme liegen neben dem Körper mit ein bisschen Luft unter den Achseln. Kinn leicht zum Brustkorb. Die Augen schließen, falls sie noch offen sein sollten, wenn es für dich passt. Und auch hier wieder loslassen, Vorstellungen loslassen, die vielleicht unnötigen Druck erzeugen, Vorstellungen loslassen, die wehtun. Und lieber das Gefühl des Wohlfühlens, des Annehmens einfließen lassen. Und wenn du hier noch länger in Shavasana bleiben möchtest, dann drück gerne Pause und genieß noch den Augenblick. Komm ganz im Jetzt an für dich, ganz im Wohlfühlen. Und ich bedanke mich an dieser Stelle bei dir von ganzem Herzen, dass du bei Yoga am Kamin für unsere Wohlfühlrückseite, unseren Wohlfühlpo mit dabei gewesen bist. Und ich freue mich, wenn wir uns bald wiedersehen. Pass gut auf dich auf.